Papa hat die dahin gestellt. Wenn man hier rauskommt. Nee, jetzt nicht so mehr. Dann soll ich
Ich gehe erst mal rein. Du wartest jetzt, komm her. Well, he'll be. Right, I have the meal and the video. Mm-hmm. Mm. It has really smoke in it. They want people out. Sit down. Okay, here. Come.